Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache, der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache, der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache, der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so geliebten Braut. Weihgebet an das unbefleckte Herz Mariens Maria, Mutter Jesu und meine Mutter, ich vertraue mich dir ganz an und ich weihe mich deinem unbefleckten Herzen, damit du mich beschützt und in allem führst und damit du mich, Jesus, immer näher bringst. Maria, Mutter Jesu und meine Mutter, ich vertraue mich dir ganz an und ich weihe mich deinem unbefleckten Herzen, damit du mich beschützt und in allem führst und damit du mich, Jesus, immer näher bringst. Ich vertraue mich dir ganz an und ich weihe dir mein Herz und meinen Leib, meine Seele und meinen Geist, alle meine Talente und Gaben und auch meine Fehler und Schwächen und alles, was mir gehört. Ich will, dass du mir hilfst, Gott und meine Nächsten immer mehr zu lieben. Ich will, dass du mir hilfst, Gott und meine Nächsten immer mehr zu lieben und in allem dem Willen Gottes zu tun. Damit durch mein ganzes Leben die Liebe Gottes immer mehr sichtbar und erfahrbar wird und ich zum Segen werde für viele Menschen. Amen. Bitte, nein, zum unbefleckten Herzen, Marie. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel. Erbarme dich unser. Gott Sohn, Erlöster der Welt, erbarme dich unser, Gott Heiliger Geist, erbarme dich unser, heilige Dreieinigkeit, ein einiger Gott, erbarme dich unser. Herzmarie, von Anfang an ein reinstes Herz, bitte für uns, Herzmarie, voll von Gnade, bitte für uns, Herzmarie, gesegnet über alle Herzen, bitte für uns, Herzmarie, lebendiges, Ebenbild des heiligsten Herzens, Jesu, bitte für uns, Herzmarie, Gegenstand des Wohlgefallens, Jesu, Herzmarie, Bitte für uns, Herzmarie, abgrund der Demut, bitte für uns, Herzmarie, Sitz der Barmherzigkeit, bitte für uns, Herzmarie, Feuerofen der göttlichen Liebe, bitte für uns, Herzmarie, mehr der Güte, bitte für uns, Herzmarie, Wunder der Unschuld und Heiligkeit, bitte für uns, Herzmarie, Spiegel der göttlichen Vollkommenheiten, bitte für uns, Herzmarie, in welchem das Blut Jesu Christi, der Preis unserer Erlösung, gebildet wurden, bitte für uns, Herzmarie, welches, das den Sündern Gnade erlangt, bitte für uns, Herzmarie, das treu die Worte Jesu bewahrte, bitte für uns, Herzmarie, vom Schwert der Schmerzen durchbohrt, bitte für uns, Herzmarie, bei dem Leiden Jesu mit Bitterkeit erfüllt, bitte für uns, Herzmarie, mit dem gekreuzigten Heiland an das Kreuz geheftet, bitte für uns, Herzmarie, mit Jesus in das Grab gelegt, bitte für uns, Herzmarie, mit der Auferstehung Jesu zu neuem Leben erstanden, bitte für uns, Herzmarie, bei der Himmelfahrt Jesu, mit unaussprechlicher Freude überströmt, bitte für uns, Herzmarie, bei der Herabkunft des Heiligen Geistes, mit neuer Gnadenfülle bereichert, bitte für uns, Herzmarie, Trost der Betrübten, bitte für uns, Herzmarie, Zuflucht der Sünder, bitte für uns, Herzmarie, Hoffnung und Zufluchtstätte aller deiner Diener, bitte für uns, Herzmarie, Hilfe und Stütze der Sterbenden, bitte für uns, Herzmarie, Freude und Wonne der Engel und Heiligen im Himmel, bitte für uns, O du Lamm Gottes, welches du hinwegnimmst, die Sünden der Welt, verschone uns, O Herr, O du Lamm Gottes, welches du hinwegnimmst, die Sünden der Welt, erhöre uns, O Herr, O Lamm Gottes, welches hinwegnimmt, die Sünden der Welt, erbarme dich und, O Herr, Christus, höre uns, Christus, höre uns, Gebet, O Gott, von unendlicher Güte, der du zum Heil der Sünder und zur Zuflucht der Betrübten, dem unbefleckten Herzen Marie, eine heilige Ähnlichkeit an Liebe und Erbarmen, mit dem anbildungswürdigen und heiligen Herzens Jesu, annehmen möge. Wir bitten dich darum, durch denselben Jesus Christus, der mit dir und dem Heiligen Geist als gleicher Gott lebt und regiert in aller Ewigkeit. Amen. Tägliches kurzes Weihgebet an das unbefleckte Herz Mariens Mutter, wir weihen uns erneut deinem schmerzensreichen und unbefleckten Herzen und somit sind wir immer mehr dem Herzen deines Sohnes, Jesus geweiht, der im Herzen des Vaters ruht, in der Liebe des Heiligen Geistes. Amen. Mutter, wir weihen uns erneut deinem schmerzensreichen und unbefleckten Herzen und somit sind wir immer mehr dem Herzen deines Sohnes, Jesus geweiht, der im Herzen des Vaters ruht, in der Liebe des Heiligen Geistes. Amen. O unbefleckt empfangenes Herz, Herz Marie, Bliebst magellos in Freude und Schmerz, Herz Marie, Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria, mit dem Kinderlieb uns allen deinen Segen gib. Amen. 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 Amen.